Es ist ein Instinkt. Ein Gefühl. Die Macht brachte uns zusammen. Wir sind nicht allein. Viele Leute werden kämpfen, wenn wir sie anführen. Die Leute sagen mir ständig, dass sie mich kennen. Niemand kennt mich. Ich schon. Lange habe ich darauf gewartet. Und jetzt kommt ihr gemeinsam. Das ist euer Verderben. Was machst du da, 3PO? Ich werfe einen letzten Blick, Sir. Auf meine Freunde. Sich der Angst zu stellen, das ist das Schicksal eines Jedi. Dein Schicksal. Die Macht wird mit dir sein. Immer. Star Wars. Der Aufstieg Skywalkers. Das ist das Schicksal. Das ist das Schicksal. Der Aufstieg. Der Aufstieg.